Wir haben eine neue CD gehabt, haben müssen Shows vorbereiten und proben, aber die halbe Band verletzt oder krank. Die Stimmung im Keller. Was dabei ist rausgekommen, schau rein. Jeden Tag werden. Warte mal schnell. Spürst du nicht nichts, oder? Du, willkommen in der Schülerband 2.0. So. Ich habe ja gesagt, ich kann nicht. Hast du gar nichts eingespielt im Studio oder weißt du einfach nicht was? Ja. Mal, eigentlich hast du alles eingespielt. Wenn wir heute mal die drei Bauxit harmonischen Gitarre, Piano und Örgeli zusammen. Und ich spiele ja auch nicht. Ich müsste dir zwei schauen, dass dir etwas herbringt, das Boden gibt, zusammen mit dem Basco, oder? Wieso, Und du du machst spielst. ja mit dem Gitarre zusammen das Intro. Ja, das ist klar, aber nachher, nach dem Intro war es völlig weg gewesen, irgendwie gerade. Der Louis hat gar nichts gemacht, das ist nur noch Piano. Also ich Und mache auch erst im zweiten Teil von der ersten Strophe etwas. Okay. Jungs, jetzt mal schnell ganz einen anderen Vorschlag. Wenn wir nicht schnell ganz kurz etwas anspielen, wo wir können, um schnell ein bisschen reinkommen, und dann können wir nachher uns dem einfach schnell ganz kurz irgendetwas von der Neuen vielleicht. Einfach. Lebenslang. Das ganze Leben lang. Ja, fast, hä? Bravo. Ja, es ist einfach. Es ist mühsam. Aber geht's? Ja! Tut's weh wie ein Mohren? Nein. Ja, komm, dann hören wir auf, es bringt nichts so. Louis, für dich? Ja. Also, wir haben auch schon mehr Energie gehabt, aber für das, dass wir da, also die Hälfte lediert ist, sind wir eigentlich gar nicht so schlecht unterwegs. Ja, das Problem ist halt einfach, nächsten Montag werden wir nicht so können proben. Da werden wir mit dem Küssel müssen. Wenn der Küre nicht kann in die Flugfabrik. Ja, ich habe jetzt schon gesagt, wenn er jetzt, er muss es ja gleich üben, weil ich weiss nicht. Ich habe probiert, ich tue das jetzt noch zurückhaben, dass ich es mal verleide. Aber wenn ich richtig schlage, dann habe ich keine Chance, dann stehe ich keine drei Stück durch. Nein, wir müssen Plan B müssen wir eh haben. Ich habe ihm jetzt gesagt, wenn er übt, dann spielt er dann. Fertig, ich mache Also. Gut. Jetzt mit ihm so angeschaut, weil das wäre nicht fair. Das Intro, das wir jetzt haben, mit Mundartainment, das verhebt, Von Tonart her. weil es immer noch A-Moll ist. Aber das Ziel ist, dass ich irgendwann mal über die Chords hinein, ich habe mal mit Basco etwas gemacht, wo irgendwie ganz fein etwas. Ich habe eine schöne Melodie gehabt, ich finde die schon wieder raus. Über das Tempo, oder? Und das Geile wäre, wenn jeder könnte einen Satz sagen, etwas über Mundartainment halt, vielleicht, wo passt. Einfach ein Satz von jedem Bandmitglied. Und das Intro nur etwa eine Minute lang halten, nicht mehr 2 Minuten, sondern möglichst kurz. Und dann haben wir nämlich das Problem bei so grossen Open Air Shows. Festivals nicht mehr, dass wir wegen dem Intro müssen Songs kürzen müssen. Sondern eben zuerst die Leute begrüßen und nachher kommt einfach alles schnell, baff, der Refrain da und dann gehen wir wieder zusammen in die Strophen rein, oder? Ich sehe Konfetti schon zuerst mal fliegen dort. Aber Vollgas. Jeder sagen, was ist für ihn Musik? Was ist für ihn irgendwie, Volksrock? weißt du, Was ist für ihn Mundartainment? Warte. Für mich ist Musik, wenn Musik eine Melodie hat. Nicht immer nur vier Akkorde. Für mich ist Musik Familie. Und für mich ist Musik Herz. Für mich ist Musik anstrengend. Der Louis sagt, für mich ist Das Musik, musst du aber bringen, das für mich ist soll. Musik, wenn es Weiber hat oder Konzert.